Ja, ich habe ein paar andere Sachen jetzt bekommen. Oh, den Merc habe ich auch bekommen. Der Merc ist fett. Ah, nice. Ja. Du siehst so ein bisschen die Stats von den Autos. Siehst du das gar nicht? Und alle Nein, gleich. ich glaube nicht. Schon? Okay. Ein Kollege Alle hat mal gleich gemeint, ein Kollege hat mal gemeint, im Handling sind anscheinend die gewisse ein bisschen besser. Also ich habe das Gefühl, der Grösser, den ich jetzt habe, ist leicht langsamer als Du hast den der, Roadhog, gell? Ich habe den Roadhog, ja. Ja, ich glaube, ich nehme mal den Dings. Der X-Devil. Merch ist halt gut für Goalie und Verteidigung. Und ich habe jedes Mal den Breakout genommen, den ganz flach. Mit dem habe ich das Gefühl, da bin ich leicht schneller gewesen und wendiger. Ja, ready? Fast. Ich bin ready. Oh, warte. Etwas ändern. Passt. Aber das Okay. ist alles nur Ready. ausgesehen und so. Ich denke nicht, dass das etwas Nein, eh. Eh. Beep. Beep. Oh, schon Level Go, go, 4, go. das ist jetzt aber Go, schnell go, go. gegangen. Du, Ja, irgendwann ist das schon länger. Ja. Das nehme ich an. Also einer fehlt noch. Hm? Nein, ich habe keinen Ich hab Boost. Top, Ja, ich hab Top. Du hast, ja. Ich Ah, gehe wieder du hast Gold eine anfangen. Krone, ich bin neidisch genug. Gell ist geil, mit goldigen Felgen. Und ich schieße Gold, also Geld hin, wenn ich Boost gebe. Okay. Ah, okay. Ich hab Money-Felgen. Ah schon? Ja. Ich muss den Fall abchecken. Money, money. Ich will Okay, original here we go. Money Rich. Warte, Ja. wie schnell ist der gewesen? Der hat einen anderen Spawn gehabt. Oh, Goal ist niemand. Ja, ich gehe zurück. Alles gut. Oder ich kann ihn alles gut holen. Ey, wieder. Schön Vega. Wer kommt? Ganz Ah, schön Vega. verkackt. Was ist jetzt? Einfach. gut. Voll nicht, voll nicht. Nice. Geh wieder weg. Ciao, Vega. Oh, ich bin viel zu hoch, ey. Ah, Mit zwei Vollidioten aufeinander, keiner Oh, muss den Ball über. Oh, der rollt ins Goal. Nein! Ein bisschen Boost. Oh, Nein! Hey. Komm jetzt. Nicht an, ich bin zu früh. Ja. Komm nicht holen. Wo gehst du? Keine Ahnung. Wenn wir einen rauffahren. Ich gehe zurück. Dann kommen wir langsam zu uns. Ja, drüber. Fuck, das ist voll über mich aus. Verdammt, daneben. Nice. Oh, der hat einen Blätterli. Ja, scheisse. Ja, das ist Schon schon ein- viele Sachen. Habe ich vorhin auch gehabt, jetzt habe ich so Sparkles. Geh zurück. Nein! Nein, das ist zu Noch nahe alles gewesen. gut bis jetzt. Ja. Sorry, ich bin wieder im Weg gestanden. So gut, bin ich Ah! unten durch. Nein, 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 nein. Nein! Falsche Richtung, falsche Richtung! Nein! Oh, Gut merci. gerettet. Shit. Da, der geht weg. Ah, ja. Ah, der kommt mit, komm mit, komm mit, komm mit! Nein. Schön. Ist der drin? Nein, Ist der das- drin? Jawohl, er ist drin! Nice! So geil. Das ist schön. Du hast dir selber Vorlage gemacht, glaubst du? Ja, ich bin nur im Weg Ah gestanden. nein, du hast ihn irgendwie. nicht berührt. Aber schau wie langsam, weißt du, easy. Nice. Hat er Kann bewusst? so- Nein. Ja, nicht wirklich. Ich kann es versuchen. Ah, fuck. Oh, knapp. Too close, hey. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Alles gut, alles Ist gut. gut. Da hab ich. Nein, er Nein. ist da! Ist gerade gestanden. Ich bin noch dort. Hä? Oh, ich hab gerade Verbindung. Blink. Nein, wieder drüber raus. Hey. Come Come on, bitches. Nein, nein! Oh! Nein. Komm zurück, komm zurück. Schön, Rocco. Ich bin hier. Kopfball, komm, gib Flanke. Schade. Ja. Nein. Grätsch rein! Vollgas. Geil, wurde gut Oh, da hinten. oh. Hinten wieder. Die haben sich jetzt auch so aufgestellt, hast du gesehen? Sind nicht mehr Ja, alle ja. drei am Ball hinten drin. Macht aber voll keinen Sinn, wenn du es machst. Führe, führe, geh führe. Oh! Nein. Gefährlich, gefährlich. Dann ist ich sagen, Dribblerino. Ja, der Move dort, ich hab's gesehen. Jetzt haben wir Schwein gehabt. Nein. Ja. Weitergeleitet. 9 Minuten, Jungs. Und Tiki Ein Taka. Goal machen wir noch. Digga! Jetzt weg, weg. Nein! Oh, wie knapp! Das gibt's doch nicht! Beste Pass ever! Scheiss mir jetzt fast ein bisschen an, ey. Wenn es 1-1 ist, ist dann Golden Goal, gell? Nein! Come on! Come on! Leute! Nein! Rocco! Oh shit, jetzt hat mir jemand gefälscht. Ja. Oh! Schön, Digga! 10 Sekunden, Jungs. Alle voll drauf. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Wenn er jetzt runterkommt, habe ich nicht. Nein! Mach einen Vega! Nein! Verkackt! Nein, ich hab nochmal verkackt. Ah, shit. Damn! Hey, kann man irgendwie... Gell, man kann zweimal rechts klicken, kann man irgendwie höher, oder wie ist das gegangen? Also zweimal und dann in die Richtung zeigen, dann kommst du dann. Ja. Zweimal so mit Abstand, so etwa Sekunde, zwei, gehst du ein bisschen höher. Wenn du ready? Fü. Oder? Oh, sorry. Ja, ist einer. Ah, okay. Das Ball raus, glaube ich. Ja, jetzt gehen wir wieder neu. Weißt du, was ich meine? Also wenn du schnell nacheinander tust, kannst du nach vorne, also weißt du, nach vorne zeigen. Ich geh schnell Free Mode in dem Fall, das ist schnell abchecken. Dann probier's mal schnell. Ja. Ah, es startet schon. Das ist nice. Es startet, gell, wegen. Ah, Nein, okay, shit. Bin nicht am Suchen, bin nicht am Suchen. Ich bin aber den nicht darin. What? Nochmal Okay. exit, back to menu. Kann ich gar nicht. Ich bin laut Game in der Arena. Match verlassen. Ja, jetzt bin ich wieder da. Aha, so, du kannst wenn du so in der Luft noch Boost geben, in die Richtung. Mhm, in die Richtung, wo du halt zeigst. So, wenn du nach vorne zeigst, so kannst du halt schnell gute Goals machen, weißt du, wenn du ja, voll, parat bist in der Luft. Ich seh's. Oder du keinen Boost hast oder so, dann machst du den und dann kommst du wie über dich drüber. Dann bist du auch gleich schnell wie er ohne Boost. Mhm. Ich hole mal am Didi rein, wenn ich schon die ganze Zeit geholt bin. Okay, also können wir wieder mehr im Menü. Weißt du, wenn du ready bist, Rocco? Ja, start mal. Kann ich sagen? Gewechselt. Dim, dim, dim.